Wir verehren das Leiden unseres Herrn Jesus Christus und bieten um seine Wahrheit für uns, um seine Nächste und für die ganze Welt. Auf die Hilfe, die ich in eurem Namen vorbinden werde, werden wir antworten. Auf dich vertraue ich, König des Weltalls, du hältst alles in der Hand. Auf dich vertraue ich, König der Völker, führe die Regierenden mit deinem Geist. Auf dich vertraue ich, König des Friedens, schenke Vertrauen zueinander. Auf dich vertraue ich, König der Zeiten, du führst uns durch die Geschichte. Auf dich vertraue ich, König der Herrlichkeit, lass uns in deinem Licht erleben. Auf dich vertraue ich, König der Vater, durch dich können wir Gott kennen. Auf dich vertraue ich, Urbüte Kirche, du sammest uns als Schwestern und Brüder. Auf dich vertraue ich, Sohn der Jungfrau Maria, als Mensch kennst du unsere Sorgen. Auf dich vertraue ich.